Damen und Herren, herzlich willkommen zu einer neuen, weiteren, exklusiv, super spannenden Folge von The Legend of Zelda: Breath of the Wild mit dem Chris und dem Raffi. Mir. Wir sind da im roten T-Shirt vor einem Shriggedy Shrine und haben eigentlich gar keinen Plan, was wir zu tun haben. Also ich habe einen Plan. Du hast einen Plan? Jawohl. Also, Ich habe eine Spezialmission für dich. Oh nein. Ja. Oh, schau jetzt wieder schön langsam drum herum. Genau. Und zwar wollte ich, dass du den Lynel nackt bekämpfst. Nackt nicht. Du darfst ihn so bekämpfen mit dieser Ausrüstung, Ich kann die du doch da nicht hast. Bekämpfen. Wieso soll ich den Lynel? Nein, Mensch. Mal sicher, das ist interessant. Komm. Nein, einfach geradeaus es geht fliegen. eigentlich mehr darum, dass wir jetzt eigentlich mal zu der die Hauptquest gehen. Wir haben das teased das letzte Mal und wir haben es nicht durchgeführt. Das müssen wir jetzt einmal probieren schnell. Fuck off. Oh, Was? Aha. Wo ist das ich? Einfach geradeaus. Was habe ich für Ausrüstung? Darfst du auswählen. Ich habe die besten Waffen zusammengesammelt, die es auf dem Plateau gibt. Auf dem Plateau, ja. Ja, hallo, wir sind auf dem Plateau gewesen. Ich gehe nicht führen, ich gehe nur zurück. Okay. Hast du wenigstens auch ein bisschen gekocht? Ja. Ja, wie wär's mit ein paar Rüstungszeugs? Na ja, Das geht schon. Das geht nicht. Mal, mal, du schaffst das. Wo Ich ist glaube der an dich. Cape? Ist gerade da vorne. Ich sehe noch nicht. Jetzt dann gerade, schau, dort ist er. Oh Mann, ey. Du schaffst das. Ich schaff glaube so an etwas von gar nicht. Mal, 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 du kannst das schon. Nein! Nein, das finde ich eigentlich fast ein bisschen unfair, was du davor hast. Ich hätte es schon gemacht, aber du hast unbedingt wollen gamen. Ja, Also. ja. Und dann können noch die anderen anstehen. Ja, jetzt ist dann gerade die Sonne aufgegangen, Die dann Knochen verschwindet es wieder. erst. Knochen erst. Ich will mich nicht hinter dem Stein verstecken, der kann viel schiessen, gell, das weißt du. Hoppala. Ah, der auch. Warte, Ah ja, okay. nimm den, gut. Ja, es ist jetzt schon ein paar Wochen her, seit der letzten Folge. Seit Und, der letzten Folge Master Mode. Ja, genau, stimmt. Wir haben zwischenzeitlich ja unseren Livestream gemacht. Der eine oder andere hat das gesehen. Genau. Und weil wir es ja auch noch in Folgen zerschnipselt haben, haben wir das nachher auf YouTube auch noch können schauen. Aber das ist jetzt unser erstes richtiges Let's Play wieder seit der Folge 7 von unserem Master Mode Let's Play. Wir spielen natürlich mit selben Spielstand wieder weiter, was heisst, dass wir jetzt dann wieder gehörig aufs Dach bekommen und nicht mehr so grazil und meisterhaft spielen wie in unserem DLC Let's Play. Denkt daran, dass er sich heilt, wenn es lang wartet. Hat er mich gesehen? Ja, er hat dich definitiv gesehen. Oh, sehr gut. Sehr gut. Oh. Ist aber nicht schlecht. Warte schon mal dort bei der. Ich hab mal so Zeugs da. Nein, das bringt jetzt nichts. Jetzt heilst du Ah, ich hab gedacht für die Ausdauer. dich. Ja, aber jetzt fühlt es sich eh wieder auf, bis er bei dir ist. Hoppala. Ah ja, Schild wenig. Oh Mann, Digga. Ah Mann, hey. Wow, das ist So schneller gegangen, als ich blöd. erwartet habe. Oh Mann. Ui, du. Der Anfang war nicht schlecht gewesen. Ja, das ist Mann, wieso machst du so etwas? Ich will das gar nicht. Ja Wo ist mein gut, dann lass es Kaffee? jetzt Wo ist mein sein. Kaffee? Ist Wo mein soll ich Kaffee das noch da? wissen? Ah, dort Wieso? habe ich nicht einen rausgelassen. Ist der leer? Der ist leer. Das ist immer noch Nein, Tasse. nicht dort, die Tasse dort auf der Kaffeemaschine rein. Aha. Oh, schau mal da. Nein, ist ist leer, scheiße. Willst du schnell Wasser? Oh! Super. Oh Mann. Ist das so ein Ding von dem, dass es einfach so hure gemeine Spawn Points bringt? Jetzt könntest du fliegen. Ja. Ah nein, mal kannst du, ja. Stimmt, meinte der Gleiter. Go, go, go! Yes! Batz. Oh, jetzt. Schnell! Oh. Wieso heilt er sich nicht? Hey, hallo? Oh. Nein, vergiss ihn! Okay. Noch einmal! Ich find's einfach scheiße, jetzt gehen wir einfach. Ich wäre dafür, dass wir einfach nach Kakariko Das machen wir. schleichen. Schleichen. Und, oh, ein Gegner, nein, nein. Ein Gegner, nein, nein. Wer braucht schon gute Ausrüstung? Aber pff, das kaufen wir uns noch alles. Mit welchem Geld? Okay. Fuck! Nein, Digga! Okay, noch einmal. Schaffst es. Und tschüss. Ja, das ist eine gute Strategie. Aber oi, Ah, du machst viel zu wenig Schaden. Hä? Ja. Du wirst alle Waffen brauchen, bevor du ihn besiegst, habe ich das Gefühl. Nicht schlecht. Ja, vielleicht. Oh, Achtung. Renn. Jetzt geht zurück, zurück, zurück. Oh, er heilt sich. Es ist einfach noch nicht der richtige Zeitpunkt für so etwas und du Das ist weißt so. es. Ja, natürlich. Du weißt es genauso, wie ich das weiß. Du hast mir jetzt einfach scheitern gesehen, dass ich 5 Minuten verplempere für gar nichts. Ja. Wie gesagt, ich hätte es auch gemacht. Du bist einfach kein Freund. Mal, mal. Nein. Mal, mal. Wir Nein, sind nein, super nein, tolle, nein, dicke nein, nein. Freunde. Ja, ich bin vielleicht dicker, aber Freunde sind wir gleich nicht. Ich bin froh, hast du das jetzt gesagt. Ja, schon gut, das hast jetzt du gesagt. Und ich sag's lieber selber. Ja, ist Weil okay. sonst muss ich dich da. Also, tschüss. Renn! Run! Ah! Ja. Du kannst auch einfach wegteleportieren. Ja, nein. Okay. Ich mach das wie ein Mann. Hau Wegrennen. ab. Also, Also, ja, die Richtung ist gut. He? gehen wir, ja. Also eigentlich Zu der dort gespaltenen Tür. Oh Mann. zum gespaltenen Turm. Ja, die zwei Türme, das sind auch die zwei Berge gemeint. Das ist ja fast das Gleiche. Der Herr der Ringe, die zwei Berge. Ja, von Mordor. Mordor. Mordor! Ah, Entschuldigung. Ja, für die, die es nicht wissen, das ist eigentlich eine doofe Floskel gewesen, jetzt gerade niemand weiß es. Es ist schon relativ spät. Wir sind schon relativ müde. Stimmt doch gar nicht. Du bist müde. Nein, Das eigentlich Gesicht bin ist ich müde. sicher. Ja, Und du ich bist weiß. ziemlich müde. Du hast vorher geschlafen auf dem Sofa. Ja, Die, die uns folgen auf Facebook, die haben das natürlich gesehen. wahrscheinlich keiner. Also ich habe das Gefühl, die, die das Video schauen, die meisten sind wahrscheinlich auch auf Facebook uns am Followen. Und wer das nicht macht, Mach jetzt. ja, weil dort haben wir High-Quality-Content vom Andi, der Fotos macht, vom schlafenden Raffi. Von dem her, Auf Insta hat es, glaube ich, auch schon gemacht, oder nicht? ja, wahrscheinlich ist das gleichzeitig gepostet worden. Ja. Der mit dem Instagram. Willst du nicht das Ross gefangen gehen? Jetzt chillst doch einfach da vorne, hat sie den Hof und dann gibt es eine Frage dich. Sidequest. Ist alles gut. Was ist das? Das ist die Heiliabrücke. Ich muss ab da durch. Ja. Ich bin voll auf Kurs, Mann. Voll auf Kurs. Una Croco! Joho! Ja, fick dich. Oh nein, du bist mega gemein. Und da, ich ist auch noch. Dudes! Aber so Zeugs will keiner sehen. Wir möchten wirklich. Das Ja, ich weiß. Eben, dann mach vorwärts. Gut, ich würde sagen, gehst mal direkt zu dem Turm dort, oder? Schiess die Lampen runter. Wir sind jetzt gar keine mehr. Nein, höher, höher. Was höher? Ich habe nicht getroffen gehabt. Ja, du hast die Lampe getroffen, du musst das Seil treffen. Höher, viel höher. Jawohl. Und nichts passiert ist. Oh, das ist, wie sie geschwungen hat. Das kommt so. Pass auf, schwarzer Moblin. Bokoblin, meine ich. Achtung, der hat eine gute Ausrüstung. Oh, damn it. So, das ist unser erster Turm außerhalb vom Plateau. Stimmt, ja. Ja. Und jetzt, ich glaube, du musst rechts rum, weil da hat irgendwo eine fliegende Plattform, wo wahrscheinlich Gegner drauf hat. Wo ist sie jetzt? Ah, da. Ah, okay, das geht. Das ist zu weit weg für B machen. Gut, dann würde ich sagen, wenn wir da oben angekommen sind, ist gut für heute. Nein, Dude! Ah, Schwein gehabt. Ja, Skill, Bro. Du machst mir langsam nach, ja. Ja, weißt du, nach einer Weile, irgendwann einmal, kennt man es ein bisschen. Klettern. Es geht Kletter. Komm, komm, Das ist über. Klettern. So. So. Da holen wir uns das noch. Also ich muss sagen, jetzt schnell rückblickend über die schneller vorgespulte Folge. Der Lionel ist ein absolutes No-Go für die nächsten paar Folgen auf jeden Fall. Jawohl. Aber die dunklen Moboklin. Bokoblins. Bokoblin. Bokoblin. Kobold. Bob Coblin. Bob Koblin. Der Bob Coblin. Ich hätte einfach gleich auf Moblins gesagt, ist mir doch egal. Moblins sind die Einfach Grossen. Die dunklen mit den weißen Streifen. Ja, die gönnen's. Die Wenn es nicht zu viel aufs gönnen's, Mal wenn sind. du einfach gut bist. Und genug Ausrüstung hast. Und Raffi heiß ist. Ja. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Wir sehen uns. Oh, jetzt haben wir da noch ein Geschenk bekommen. Wir sehen uns. Also ihr uns, wir euch nicht. Hä? Das stimmt. Ausser die also, uns Kommentare hinterlassen. Kommentar. Kommentare. Ich finde, es heisst Kommentar, aber ist egal. Jawohl. Auch in der Mehrzahl. Es ist, Egal. was der Raffi denkt, ist wirklich egal. Meistens. Also, bye bye. Ade. Tschüss.